Mit den folgenden Segensworten von Antje Nägeli wünsche ich euch ein gesegnetes Wochenende. Möge dann und wann deine Seele aufleuchten im Festkleid der Freude. Möge dann und wann deine Last leicht werden und ein Schritt beschwingt wie im Tanz. Möge dann und wann ein Lied aufsteigen, vom Grunde deines Herzens das Leben zu grüßen wie die Amsel am Morgen. Möge dann und wann der Himmel über deine Schwelle treten. Ich wünsche euch allen ein gesegnetes Wochenende. Herzliche Grüße aus dem AFZ Bamberg. Tschüss!